Wurdet ihr so auch schon mal angesprochen? Moin, haben Sie Lust, Tiere zu retten, die Umwelt? Hallo, haben Sie Lust auf Umweltschutz? Ich wollte wissen, wie das Spendengeschäft läuft. Am Ende kann ich dir natürlich nicht versprechen, dass wir zu zweit jetzt hier die Welt retten. Eine Woche war ich dabei. Undercover. Ich werde dann jetzt gleich die Kamera ausmachen. Hallo, wollen wir zusammen die Umwelt retten? Leute wollen eigentlich gar nicht reden. Jetzt ein paar Minuten läuft man hier echt nur noch rum wie ein Zombie. So, ich muss jetzt hier abbauen, weil wir gerade des Standes verwiesen worden sind. Das ist schon alles echt schmierig, wie die Leute teilweise arbeiten. Die Leute, die auf der Straße Spender werben, nennt man Fundraiser. Die können echt ganz schön penetrant sein. Und die lassen manchmal auch nicht locker, egal was man sagt. Und am Ende habe ich manchmal echt ein schlechtes Gewissen und weiß nicht wieso. Ist echt so. Und mir ist aufgefallen, es sind immer dieselben Sprüche, dieselben Tricks, dieselben Argumente, mit denen sie versuchen, dir irgendeinen Vertrag anzudrehen. Und irgendwann wollte ich wissen, wer sind die eigentlich? Also die Hilfsorganisationen stehen meistens nicht selbst auf der Straße. Es gibt ein paar wenige, die es machen. Das sind dann teilweise NGOs, so wie Greenpeace. Aber die meisten engagieren doch externe Agenturen für diesen Job. Man sieht halt, dass diese Agenturen immer für verschiedene Kunden auf der Straße stehen. WWF, World Vision, Amnesty, CARE, UNO-Flüchtlingshilfe, BUND, Save the Children, Caritas, Deutsches Rotes Kreuz. Die machen das für alle. Ich habe auch mal nach Bewertungen gesucht. Größter Rotz. Beste, was man machen kann. Und ich habe jetzt als nächstes vor, ein paar von diesen ehemaligen Mitarbeitern mal zu kontaktieren und mal mit ihnen über den Job zu reden. Geil, ein Typ hat schon geantwortet. Er sagt auch, dass er sprechen möchte über das Thema und dass wir zum Interview vorbeikommen können. Geil. So, wir sind jetzt in Bielefeld. Oh, hier ist eine Pfütze. Mein Informant stand für die Hello-Agentur im Namen von World Vision auf der Straße. Moin, hier ist Tobi. Grüß dich. Komm rein. Vierte Etage, alles klar. Bin mal gespannt, was der jetzt hier zu erzählen hat. Jetzt geht's los. Moin, grüß dich. Für die Agenturen ist es eigentlich relativ egal, welche Leiden da jetzt gerade wirklich dahinter stehen, weil der Hauptzweck ist, dass du halt deine Leute auf Papier bringst. Also da gibt es dieses Motto, wer schreibt, der bleibt. Das wird auch wirklich sehr hart durchgesetzt. In meinem Fall war es natürlich eine Katastrophe. Wenn ich die meisten Dinge, die da so laufen, vorher gewusst hätte, hätte ich das nicht gemacht. Ich habe noch mit ein paar weiteren ehemaligen Fundraisern gesprochen. Die haben mir ähnliche Sachen erzählt. Um rauszufinden, wie der Job wirklich ist, musste ich ihn ausprobieren. Ich schreibe jetzt hier gerade mal eine Bewerbung für die Dialogagentur Hello. Hello. So, ich bin jetzt hier auf der Seite und sehe schon ganz groß, prominent, wir suchen dich. Hier mal jetzt hier auf jetzt bewerben. Eine einzige Frage, warum bist du das neue Hello Dialoga-Talent? Und dafür habe ich mir jetzt einen sehr aussagekräftigen Text ausgedacht. Mal gucken, ob das klappt. Das hat keine 24 Stunden gedauert, da haben die sich bei mir zurückgemeldet. Ja, Tobias Zwier hier, hallo. Alles klar, also auswendig lernen und können, ja? Oder den Fragebogen. So schwer war es jetzt nicht, an den Job ranzukommen. Die haben noch nicht mal meinen Namen überprüft. Weil sonst hätten sie ja gesehen, dass ich Journalist bin. Also, ich arbeite ab Sonntag bei der Kindernothilfe. Und zwar in Düren, in der Nähe von Aachen. Und wir decken den ganzen Raum Aachen, Köln, Düren ab. Also das heißt, wir sind wahrscheinlich jeden Tag woanders. Jetzt wird's ernst. Jetzt wird's ernst. Die Agentur hat mir noch ein paar Sachen geschickt. So ein Factsheet über die Hilfsorganisation Kindernothilfe. Und einen sogenannten Gesprächsleitfaden. Da steht genau drin, wie man die Gespräche mit den Passanten zu führen hat. Hallo der Herr mit dem netten Lächeln. Einmal kurz gestoppt. Komm mal kurz mit. Ich will dir was zeigen. Wir brauchen natürlich nette Menschen wie dich. Aber keine Sorge, ich bin nicht davon ausgegangen, dass ich einen Multimillionär getroffen habe. Dafür gibt es jetzt erstmal ein High Five. So, ich bin jetzt hier in Köln angekommen und steige jetzt hier um nach Düren, wo ich dann gleich mein Team treffen werde. Und gucken, wie gleich die Schulung wird, die sich gleich hier abhalten werden. Und ich werde dann jetzt gleich die Kamera ausmachen und mich erstmal treiben lassen. Ich bin gerade schon ein bisschen aufgeregt, muss ich sagen. Das hier ist die Unterkunft in Eschweiler. Da wohnen wir zu siebt, das ganze Team. Alle so zwischen 18 und 25. Ich bin mit Abstand der Älteste. Die erste Schulung dauert 6 Stunden und geht bis 11:30 abends. Wir üben Gespräche, aber die Infos über die Kindernothilfe waren eher dürftig. Deswegen lese ich mir hier noch ein paar Sachen durch. Es gab Tabuwörter, die man auf der Straße nicht sagen durfte. Zum Beispiel das Wort Vertrag.
das war immer das Mitmachblatt oder EC-Karte, Zauberkärtchen. Und ganz besonders schön Kontonummer, IBAN, der Schreckliche. Es ist 7:30 Uhr. Gerade meine erste Nacht hinter mich gebracht hier in der Unterkunft in Eschweiler. Und ja, mein Zimmerkollege ist gerade im Bad, beziehungsweise musste gerade schon nochmal neu antreten und morgens nochmal den Leitfaden nochmal mit dem Chef durchgehen, weil er es gestern Abend noch nicht so gut konnte. Ich kann hier nur heimlich mit dem Handy drehen. Aber ein Kollege von mir ist später mit einer versteckten Kamera zu mir an den Stand gekommen. Da seht ihr mal, wie der Job funktioniert. Ganz kurz über Kinder reden. Hast du kurz Zeit, eine Minute? Von der Kindernothilfe bin ich. Ich zeig dir mal ganz kurz hier auf der Karte. Ein Thema, was mir besonders am Herzen liegt, sind vor allem die Genitalverstümmelung von Frauen. Wir können natürlich nicht von Luft und Liebe leben. Ich zeig dir mal unser Mitmachblatt. Oh ja, Mitmachblatt. Mitmachblatt. Hat schon was, ja. Am ersten Tag hat's einfach nur geschifft. Wir hatten echt Probleme, Leute an den Stand zu kriegen. Erste Pause, bekascht auf dem Klo. Völlig durchgenässt, komplett durchgeregnet. Leute wollen eigentlich gar nicht reden, muss man echt sagen. Ist echt schwer. Liegt natürlich auch ein bisschen am Wetter, aber Füße sind kalt, komplett durchnässt. Ist schon auf jeden Fall ein harter Job. Nochmal einen kurzen Satz zur Bezahlung. Am ersten Schulungstag haben wir gar nichts verdient. Am zweiten und dritten Tag jeweils 30 € pauschal. Bei den Stunden, die ich gearbeitet habe, ist das ein Stundenlohn von unter 3 €. Ab dem vierten Tag zahlen sie dir den Mindestlohn. Sie zahlen dir den für 8 Stunden am Tag. Wir haben aber immer 10 bis 12 Stunden gearbeitet. Also bis zu 4 Stunden unbezahlt. Doch es gibt ein Bonussystem. Für ältere Menschen, die erfahrungsgemäß über mehrere Jahre als Spender dabei bleiben, bekommt der Fundraiser extra Kohle. Deswegen machen so viele den Job. Die hoffen auf das schnelle Geld. Aber nur wenige sind so erfolgreich, dass sich das lohnt. Das ist abends, als wir zurück sind im Apartment. Wir trocknen unsere Klamotten, haben noch eine weitere Schulung von 3 Stunden und sind ziemlich im Arsch. So, es ist jetzt 23:15 Uhr. Der erste Arbeitstag ist gerade erst vorbeigegangen. Ich bin jetzt seit 11, 12 Stunden am Arbeiten und das ist gerade mein erster Moment, in dem ich wirklich frei habe. Ich weiß nicht, am Ende waren es bestimmt 300, 400 Leute, die ich angesprochen habe und vielleicht sind 10 stehen geblieben. Jetzt war es eben um 11, als wir nochmal verschiedene Argumentationsketten durchgegangen sind, wie wir argumentieren können mit Passanten. Und ich habe dann gesagt, okay, für mich ist jetzt hier, also ich würde jetzt gerne Feierabend machen. Und da hat er mir gesagt, ja, dir steht es frei zu gehen. Ich bin dann gegangen, mache jetzt hier Feierabend und die anderen sitzen jetzt noch nebenan im Gemeinschaftsraum und arbeiten weiter. Und das finde ich schon heftig, also dass doch so ein gewisser latenter Druck da ist, dass alle die sich irgendwie zugehörig fühlen zur Gruppe, jetzt auch weiterhin mitmachen und so spät abends, obwohl sie heute noch gar keine Freizeit hatten, da noch weitermachen. Ich erzähle euch später noch was Krasses zu Hello. Aber erstmal mache ich jetzt hier einen Cut. Ich habe mich nämlich für die Recherche noch bei einer weiteren Fundraising-Agentur beworben. Talk to Move. Das ist eine der größten Agenturen in Deutschland. Ich bin gerade in Rostock angekommen, hier am Busbahnhof und treffe mich jetzt in 2-3 Minuten mit dem Rest meines neuen Teams von Talk to Move. Diesmal ging es für den WWF auf die Straße. Bin schon etwas nervös, wie das gleich wird. Muss die jetzt erstmal suchen. Das hier ist unsere neue Bude. Wir pennen in Klein Siemen, das ist ein kleines Kaff in MacPom, weil die Agentur eine Standgenehmigung hat für 3 Städte: Lübeck, Wismar und Rügen. Und wir haben immer erst morgens von der Teamleiterin erfahren, wo es hingeht. Das hängt vom Wetter ab oder auch von der Zahl der Passanten, die in den Innenstädten unterwegs sind. Das bedeutet aber für uns, dass wir morgens immer mindestens eine Fahrzeit von 1 Stunde, wenn nicht sogar 2 Stunden haben und natürlich auch zurück, was nicht zur Arbeitszeit zählt. Und den Sprit, den haben wir alle zusammen selber bezahlt. Die Schulung ging gestern noch bis 1:30. Achso, und vor dem ersten Einsatz
mussten wir auch noch einen Zettel unterschreiben, jeder von uns. Wenn wir einen Überlegersatz sagen, fahren wir direkt nach Hause. Überlegersatz bedeutet, dass man dem Passanten sagt, dass er auch vom Vertrag zurücktreten kann und sich das Ganze noch überlegen kann. Es wird schon am ersten Abend damit gedroht, dass du jeden Moment nach Hause fahren kannst. Wir stehen heute in Lübeck, zu 5. Und sofort geht's wieder los. Leute ansprechen, Leute ansprechen, Leute ansprechen. Hallo, Lust auf den WWF? Tiere retten? Umwelt? Ich hatte auf der Straße die ganze Zeit so eine Doppelrolle. Ich war eigentlich als Journalist da, aber hätte ich nicht gut gearbeitet als Fundraiser, wäre ich rausgeflogen. Ihr habt doch bestimmt Lust, die Umwelt zu retten oder Tiere. Vom Aussterben bedrohte Tiere. Alter. Wollen wir zusammen die Umwelt retten? Die Frau mit dem Hund. Hallo, haben Sie Lust, Tiere zu retten? Sie haben doch hier so einen Hund. Heute nicht. Morgen vielleicht? Den krall ich mir jetzt hier. Morgen haben Sie Lust, Tiere zu retten, die Umwelt? Hallo? Haben Sie Lust auf Umweltschutz? Na, das geht nichts. Haben Sie Lust, Tiere zu retten oder die Umwelt? Heute nicht? Und heute ist ein guter Tag, um anzufangen. Heute ist auch ein guter Tag, um aufzuhören für mich. Wir müssen ein bisschen aufpassen, dass wir sind jetzt auch nicht so weit weg vom Stand. Und es ist gerade schon so, dass die Teamleiterin mich gerade ziemlich auf den Kicker hat, weil ich angeblich zu wenig Leute anspreche, beziehungsweise nicht enthusiastisch genug bin. Ich gerate jetzt irgendwie mehrmals mit ihr aneinander. Sie haut mir manchmal dann so immer so einen Stoß in die Seite oder so oder scheucht mich so irgendwie weg. Und ja, es liegt halt daran, dass sie gerade von ihrem Chef von oben halt echt Druck kriegt, so, dass sie die Zahlen erreichen muss. Und deswegen ist gerade so die Stimmung ziemlich down bei uns am Stand. Ja. Noch ein alter Fundraiser-Trick. Die Leute mit Handschlag begrüßen. Hat auch nicht jeder Bock drauf, so wie er hier. Oder sie. Ich quatsche sie von der Seite an. Sie bleibt kurz stehen, hat aber gar keine Lust mit mir zu reden. Ich frage nochmal nach, sie beschimpft mich. Und tschüss. Alter, diese Teampause war gerade eben so heftig. Die Trainerin hat nochmal ordentlich Druck gemacht, die Chefin. Und wer in der nächsten halben Stunde kein Gespräch hat, der muss einmal wie ein Huhn gockelnd um den Stand rumlaufen. Das ist echt lächerlich. Hallo, Kurzzeit für den WWF. Ja, kennst du schon den WWF? Und irgendwann hatte ich dann auch mal jemanden am Stand. Und dann heißt es nur noch, Leitfaden ab. Guck mal, ich zeig dir mal, was wir hier machen. Zum Beispiel ein Projekt, was mir besonders am Herzen liegt, ist der Tiger. Was glaubst du, wie viel es davon noch gibt? Aber ich will dir natürlich nicht die Laune vermiesen. Man kann auch was dagegen tun. Natürlich können wir das Ganze nicht von Luft und Liebe machen. Aber es gibt sehr effektive Wege, wie man helfen kann. Das ist schon stark, oder? Am Ende kann ich dir natürlich nicht versprechen, dass wir zu zweit jetzt hier die Welt retten. Aber wir können einen großen Schritt in die richtige Richtung gehen. Komm gleich einfach nochmal rum, wenn du Bock hast. Würde mich freuen. Der kam aber nicht wieder. Klassiker. Ich glaube, der McDonald's ist auf jeden Fall der letzte Ort, an dem die uns beide hier erwarten. Und da ist wahrscheinlich auch der sicherste Ort, um uns zu treffen. Also alles, was die sagen, haben die schon über 1000 Mal gesagt. Jedes einzelne Wort ist wie ein Baustein quasi. Ist alles zusammengesetzt aus diesen Leitfaden, den die bekommen. Und es ist wirklich, also ich sag mal so, es ist Akkordarbeit am Menschen. Ich war für beide Agenturen insgesamt 5 Tage auf der Straße und habe ganze 3 Abschlüsse gemacht. Das ist echt wenig. Ein guter Fundraiser, der macht 10 Abschlüsse am Tag. Die Gespräche, die du mit denen führst, das ist alles standardisiert. Und es geht halt nur darum, dass der Passant das nicht merkt. Wenn der Passant es nicht merkt, haben die halt eine gute Chance, um am Ende einen Vertrag abzuschließen. Du musst ja alle 2 Stunden berichten. Frag dich alle 2 Stunden, Tobi, die Chefin fragt dich, was ist deine Lieblingszahl? Das bedeutet, Lieblingszahl ist die Zahl an Förderern, die du gewonnen hast, ja? Da sage ich dann halt immer eine 0, ne? Und das ist dann halt wieder, ja, gibt dann halt wieder Druck. Sie gibt das dann weiter an den Coach, so der alles im Blick behält, der sitzt in seinem Büro und hat einen Überblick über die Zahlen. So, ne? Und ja, und dann sagt er ihr halt wieder, mach mal den Mitarbeitern ein bisschen mehr, motivier die mal mehr, mach denen mal mehr Druck, so, damit die mehr Unterschriften sammeln. Das ist alles, das kommt immer von oben runter gedeckelt, das Ganze. Und ich muss dann nochmal 3 Stunden ran, ich weiß nicht, ich habe echt keinen Bock mehr, wirklich. Jetzt ein paar Minuten läuft man hier echt nur noch rum wie ein Zombie. Übel, Alter. Echt übel. Nichts mehr los in der Innenstadt. Aber wir sollen weiter Leute ansprechen.
Nach 3 Tagen für den WWF auf der Straße war für mich Schluss. Die meiste Zeit hatten die Leute in meinem Team echt Spaß. Das war für die wie so eine Klassenfahrt. Ich fand's nicht so lustig. Ich habe den WWF mit meinen Recherchen konfrontiert. Sie wollen jetzt Rücksprache mit der Agentur halten und die Sache mit den Arbeitszeiten und der Bezahlung aufklären. Der Agentur Talk to Move habe ich natürlich auch geschrieben. Die antworten insgesamt sehr ausweichend. Das Krasse ist, auf die unbezahlten Überstunden, die langen Arbeitszeiten, die Anfahrten, gehen die hier überhaupt nicht ein. Stattdessen schreiben sie nur was zu den Seminaren und Schulungen. Die sind nämlich, Zitat, freiwillig und kostenlos. Freiwillig? Die Seminare und Schulungen, die mussten wir machen. Sonst hätten wir am nächsten Tag nicht auf der Straße stehen können. Was man Talk to Move aber zugutehalten muss, die Teamleiterin hat echt Wert darauf gelegt, dass wir immer freundlich und seriös zu den Passanten sind. Das habe ich bei Hello anders erlebt. Der Druck, Abschlüsse zu machen, war so groß, dass einige Leute dadurch einfach dreist wurden. Und das ist in Düren passiert. So, ich muss jetzt hier abbauen, weil wir gerade des Standes verwiesen worden sind. Die Passantin hier links hat die Polizei geholt und zeigt gerade meinen Kollegen an, wegen Beleidigung. Sie sagt, er habe sie beim Vorbeigehen mit sexy Biene angesprochen. Er bestreitet das. Ich habe es nicht gehört, ich war viel zu weit weg. Muss aber genau wie mein Kollege eine Aussage machen. Knallhart, das ist knallhart. Kommt mich gerade noch mal loseisen. Das ist schon alles echt schmierig, wie die Leute teilweise arbeiten. Also wie die halt Leute vollschleimen, wie die teilweise wirklich auch mit sexuellen Anspielungen halt anmachen. So, und nur um Aufmerksamkeit zu erregen. Dann für eine gute Sache dazu stehen, für die Kindernothilfe. Das passt irgendwie für mich alles nicht zusammen, muss ich sagen. Wir bauen ab. Aber der Teamleiter schickt uns direkt weiter in die nächste Stadt, nach Aachen. Als wäre nichts gewesen. Das, was ich euch gerade gezeigt habe, das war ein Einzelfall. Aber das entspricht absolut dem Niveau, das ich in den Tagen dort erlebt habe. Es fielen zum Beispiel Sätze wie: Ey, ich liebe dich. Ah, mein Lieblingspärchen. Du da hinten mit dem Arsch. Bleib mal stehen. Oh, das dynamische Duo. Ich brauch sie mal eben. Hey, bist du eigentlich so flauschig, wie du aussiehst? Der eine hatte sich sogar im Spielzeugladen eine Polizeikelle besorgt und damit dann die Leute angehalten. Und jetzt, nach allem, was ich erlebt habe, wollte ich natürlich wissen, was sagt eigentlich die Kindernothilfe dazu? Morgen, hallo. Da vorne. Da ist es. Ich habe jetzt einen Termin mit Frau Böhling, mit der Pressesprecherin der Kindernothilfe. Und ich werde meine Fragen stellen. Auf geht's. Guten Morgen, hallo. Tobias Zierer, hallo. Ich habe ihr erzählt, dass ich undercover für ihre Organisation auf der Straße stand und ihr auch von den Arbeitsbedingungen dort berichtet. Und ich wollte von ihr wissen, ob ihr das bekannt ist. Ist mir nicht bekannt, nein, muss ich ehrlich gestehen, weil ich auch in den Vertragsverhandlungen nicht dabei war. Und ich bin auch da nicht für diesen Bereich verantwortlich. Uns ist wichtig, dass jeder, der für die Kindernothilfe, der sich einsetzt und der in einem Vertragsverhältnis steht, natürlich nicht ausgebeutet wird, weil das ist das, wofür wir uns oder wogegen wir uns weltweit einsetzen. Und ich habe ihr auch von den Methoden der Agentur erzählt. Das sind Methoden, hinter denen wir nicht stehen, definitiv nicht. Wir stehen dazu, dass wir gerne neue Förderer haben, um einfach die Projekte finanzieren zu können. Insofern bin ich Ihnen auch dankbar, dass Sie mir von Ihren eigenen Erfahrungen da erzählen, weil das darf nicht sein. Und dann ging es natürlich noch um den konkreten Fall in Düren. Den kannte sie schon aus der Presse. Ich kann das nicht beurteilen. Ich war nicht dabei, aber ich weiß, dass hier Aussage gegen Aussage steht. Wenn es unflätige Bemerkungen gibt, dann tolerieren wir das überhaupt nicht. Null Toleranz. Ich habe dann natürlich auch noch die Hello-Agentur mit meinen Recherchen konfrontiert. Zurück kam keine Antwort von denen, sondern das hier. Ein Schreiben einer Anwaltskanzlei. Inhaltlich äußert sich die Agentur überhaupt nicht. Schade. Was ich noch sagen wollte, ich habe Respekt vor den vielen Fundraisern, die diesen Job gut und seriös machen. Denn der ist echt nicht leicht. Aber der gute Zweck heiligt eben nicht alle Mittel. Das sieht auch die Kindernothilfe so und hat mittlerweile die Zusammenarbeit mit Hello gekündigt. Und, wo wir schon beim Thema sind, so sehe ich aus, nachdem ich bei Hello gekündigt habe. Ich bin gerade echt richtig glücklich, dass ich heute nicht bei diesem Pisswetter mich hier in die Innenstadt stellen muss und irgendwelche Leute anlabern muss. Das ist echt gerade ein richtig großes Freiheitsgefühl. Wenn ihr auch ähnliche Erfahrungen gemacht habt, dann schreibt mir gerne in die Kommentare. Ich antworte dann darauf und würde mich freuen, wenn ihr den Kanal hier abonniert. Bis bald.